Atub. Und die Fiona. Vergebt Ugor ihre harten Worte. Sie führt nur ihre Befehle aus. Bitte. Unser Stamm leidet und wir brauchen Hilfe. Yamars, unser Häuptling, war einst ein starker und stolzer Krieger. Jetzt ist er geschwächt, verflucht. Er ist schwach und so wird auch unser Stamm schwach. Die Riesen spüren das und dringen in unser Gebiet ein. Jetzt greifen sie sogar unser Zuhause an. Yamars lehnt jede Hilfe ab, aber ich spüre, dass ihr unsere Rettung sein könntet. Yamars hat befohlen, dass wir innerhalb der Mauern bleiben. Wir dürfen nicht nach draußen. Ich muss Malacath um Hilfe bitten. Dieser Fluch muss gebannt werden. Aber ich kann nicht zum Schrein von Malacath reisen. Das Ritual muss also hier durchgeführt werden, aber ich habe das nötige Material dafür nicht. Ich flehe euch an. Könntet ihr mir Trollfett und ein Daedra-Herz bringen? Ich verlasse mich nur ungern auf Fremde, aber ich habe keine Wahl. Ein Daedra-Herz. Natürlich in einem Daedra. Ihr kennt Malacath nicht? Er ist der Bewahrer der Schwüre, der Herr der Flüche. Er ist schnell verärgert und vergibt nur langsam. Wer Malacath erzürnt, den wird großes Leid ereilen. Er verlangt von seinen Orks Treue und Stärke. Wir haben versucht, ihn zufriedenzustellen, aber jetzt ist er wütend auf uns. Und deshalb leiden wir. Beeilt euch bitte. Wir zählen auf euch. Was hat die Beeilung? Geh jetzt mal nach Rifton. Und da haben wir scheinbar einen Orkstamm, oder wie? Aha, da schau her. Und die wollt jetzt von mir ein Daedra-Herz und Trollfett. Ich glaub, das Trollfett hab ich schon. Lavendel. Ne, Ork-Rüstung. Ja gut. Die geben wir später zurück. Babe, ich werde hier bleiben und warten, bis ihr mir bringt, was ich brauche. So, ist markiert, schon, oder? Rifton. Bin noch nicht da. Gibt's ja gar nicht. Oh Gott, wer ist da? Probleme? Mike, der Lügner. Manche sagen, Alduin ist Akatosh. Manche sagen, M'aiq ist ein Lügner. Ihr solltet nichts von beidem glauben. Na gut, scheiß drauf. Ist ein Bruder von mir. So, da vorne. Jetzt ist Rifton. Links von mir. Nice, Nick. Warte mal. Kristallstollenhöhle. Rechts von mir. Rifton dürfte da vorn sein. Aber was ist das da? Gut Goldenglanz. Aha. Fühlt ihr euch krank? Scheiße. Ja, wir brauchen den Key. Schau, da mit um. Mit einem Katzensprung. Scheiße, doch nicht. Ich glaab, des is nix so gedacht, oder? Dass ich do einisteig. Scheiter, ich plansch nochmol. Do fliegt en umeinander. Des is e Fisch. Komischer Fisch. So, do hätt ma en Hof, dät ich sagen. Der Schönwetterhof. Wobei, so schön is des widder gar net. Was wollt ihr, Katze? Hey. Hat doch kane Katzen? Bestimmt e Hundefreund. Der steht auf Köter. Die räudigen Viecher. Rifton. Do, Mann, des is emol richtig. Des sin die Ställe von Rifton. Dort is des Tor. Stehen bleiben. Ehe ich euch nach Rifton lasse, müsst ihr die Besuchssteuer entrichten. Ne Steuer? Der bescheuert? Für das Privileg, die Stadt zu betreten. Warum fragt ihr? Vielleicht kann ich en überreden, hä? Was sagst denn? Also gut. Nicht so laut. Des geht schon. Wollt ihr, dass uns alle hören? Knappsching bin ich ja. Ich lasse euch ja schon rein. Moment, ich öffne eben das Tor. Hey, er macht mir die Tür auf. Des is e Service. So mag ich des. Das Tor ist offen. Ich rate euch. Ihr könnt rein. Freunde, wir sind im legendären Rifton. Der Gesichtsformer. Aha. Ich bin schon wieder mit der Diebesgilde aneinander geraten. Mjoll, die Löwin. Sie sind der Grund, weshalb ich hier bin. Ihr stammt auch nicht von hier, was? Diese Stadt geht dir wirklich an die Nieren. Ich bin schon als Abenteurerin in Tamriel unterwegs, seit ich als junges Mädchen so gerade eben mein Schwert schwingen konnte. Meine Reisen führten mich von Hochfels nach Valenwald, von Elsweyr nach Morrowind und an alle Orte entlang des Weges. Vor vielen Jahren verlor ich mein Schwert, Düsterklinge, in einer Dwemer-Ruine. Für mich ein Zeichen, dass ich mit der Suche nach Reichtum meine Zeit vergeudete. Wir beide ähneln uns. Wir suchen Herausforderungen und große Belohnungen. Doch da hören die Gemeinsamkeiten für mich auch schon auf. Denn ihr wisst, Rifton ist meine große Bestie, die ich töten will. Und meine Belohnung ist Dankbarkeit und Vertrauen. Passt auf euch auf. Ich will nur nicht, dass ihr geht. So, was gibt's denn sonst noch? Willkommen in Rifton, Heimat der Diebesgilde. Da brauch ich einen Key. Aha. In Wahrheit sind sie bloß Gauner und Abschaum, der sich im Rattenweg Halt doch die Schnauze. Ich kenne euch nicht. Sucht ihr hier in Rifton nach Ärger? Dei Maul. Braucht doch net aufs Maul. Das ist die falsche Antwort. Das Letzte, was die Schwarzdorn-Familie braucht, ist ein Störenfried, der hier groß rauskommen will. Störenfried. Ein Hobby von mir. Ich bin ein leidenschaftlicher Störenfried. Die Schwarzdorn-Familie hat in Rifton das Sagen und genießt den Schutz der Diebesgilde. Haltet also eure Nase aus ihren Angelegenheiten heraus. Ich bin Maul. Ich beobachte die Straßen für sie. Für Informationen bin ich der richtige Mann. Aber das kostet euch was. Dann sprechen wir dieselbe Sprache. Gut. Also, was wollt ihr wissen? Pass auf, die Diebesgilde. Ich glaub, die haust in Rifton, oder? Kann des sei? Macht ihr Witze? Mein Bruder Heuler arbeitet in ihrem Versteck. Ich war selbst mal dabei, hab dann aber bei Maven angefangen, nachdem es mit der Gilde bergab ging. Wenn ihr mitmachen wollt, sprecht mit Brynjolf auf dem Marktplatz. Jemanden wie euch könnte er sicherlich gebrauchen. Der Brynjolf. Aha. Also, wir haben Maven, die im Großen und Ganzen für die Operation verantwortlich ist. Sie hat Freunde in hohen Positionen, wenn ihr wisst, was ich meine. Außerdem hat sie Verbindungen zur Dunklen Bruderschaft und zur Diebesgilde. Ihr kann also niemand etwas anhaben. Denkt daran, wenn sie euch einen Auftrag erteilt, macht lieber genau das, was sie sagt. Sehe ich etwa aus wie ein Händler? Das müsst ihr mit Vex in der Diebesgilde besprechen. Wenn ihr euch gut mit ihnen stellt, werdet ihr sie finden. Keine Zacken aus der Krone brechen. Wir sehen uns. Werde ein vollwertiges Mitglied der Diebesgilde. Du, sag einmal, Maul. Allmählich habe ich eure Hat du einen Verwandten in Star Wars? Kann das sein? Als ihr euch das Geld geliehen habt, wolltet ihr es rechtzeitig und mit dem Doppelten der üblichen Gebühr zurückzahlen. Das weiß ich. Aber woher hätte ich wissen sollen, dass die Lieferung gestohlen werden würde? Posaunt eure Pläne nächstens nicht so heraus, dann wäre nichts passiert. Der Bienenstich, aha. Die Kneipe. Ich schau mich noch. Sagen, dass ihr es geraubt habt? Ich glaub, da drin ist gemütlicher. Bürger von Rifton, höret meine Worte. Die Rückkehr. Mir wird da was geboten. Warte mal. Meine neue Stufe. Und wir investieren das mal. 135, so schlecht. Pass auf, die Illusion, ich mein, die brauchen wir nicht. Meine Redekunst, wo bin ich da? Der Nachtdieb. Heimtücke. Sechsfacher Schaden. Mummer. Ein einfacher Zufall. Wer ist da? Ihr habt auch noch nie ehrlich für all euer Geld gearbeitet, was? Ihr habt auch noch nie ehrlich für all euer Geld gearbeitet, was? Ihr besitzt zwar Geld, habt davon aber nicht einen Septim mit ehrlicher Arbeit verdient. Das kann ich sehen. Wir haben darüber gesprochen. Cullen? Alles eine Sache der Einschätzung. Wie jemand geht, was er trägt, all das sind klare Signale. Oh, das stimmt aber nicht. Geld ist mein Geschäft. Vielleicht hättet ihr gerne eine Kostprobe. Ich habe einen Auftrag zu erledigen, brauche dabei aber Hilfe. Und in meiner Branche wird Hilfe gut bezahlt. Ganz einfach. Ich sorge für Ablenkung und ihr stehlt Madesis Silberring aus dem Tresor unter seinem Stand. Wenn ihr ihn habt, legt ihr ihn in Branscheis Tasche, ohne dass er es bemerkt. Es gibt jemanden, der ihn aus dem Geschäft drängen möchte. Mehr müsst ihr nicht wissen. Ich bin den ganzen Tag über auf dem Marktplatz, von 8 Uhr morgens bis 8 Uhr abends. Kommt vorbei, falls euch noch danach ist. Das Gesetz brechen. Ja gut. Mir ist nichts heilig. Fühlt ihr euch krank? Pass auf, der Bolli. Der Kasperl. Ihr seid neu in der Stadt, was? Ein Fischer. Ganz sicher zum Angeln hier. Tatsächlich. Ich hätt gemeint, ist ein Komiker. Der Beste von ganz Rifton. Mir gehört die Fischerei von Rifton. Hab mit nur einer Angelrute angefangen. Heute gehören mir ein ganzes Gebäude und zwei Schiffe. Nicht schlecht für einen Nord im mittleren Alter, was? Es ist nur schade, dass mein Versuch, diese Stadt aus der Armut zu retten, nicht genauso erfolgreich war. Nivenor glaubt, ich verschwende nur meine Zeit, aber ich bin da anderer Meinung. Nivenor ist meine Frau. Wie mir jemals ein so wunderschönes Wesen begegnen konnte, ist eines der großen Mysterien des Lebens. Wir sind geteilter Meinung, was meine Wohltätigkeit angeht. Sie sagt, die Leute in dieser Stadt seien faul geworden und würden sich auf die Almosen verlassen. Ich versuche, sie in meine Lektionen von Maramal drüben im Tempel von Mara mit einzubeziehen. Aber sie geht lieber einkaufen. Jedem das Seine, was? Die Nivenor. Vergesst nicht, dem Tempel zu spenden. Was habe ich denn im Unklaren gelassen? Wenn eure Loyalität dem Kaiserreich gilt, haben wir uns nicht viel zu sagen. Ja, gut. Marcurio. Meine Fertigkeit im Kampf ist unerreicht. Warte, aber nicht als Söldner. Wenn ihr eure Meinung ändert, findet ihr mich hier. Keerava, aha. Schaut aus wie so ein Geldbeutel. Wenn ihr Münzen dabei habt, seid ihr hier willkommen. Andernfalls solltet ihr gehen. Bleib schon mal weg. Flammen mehr verbrennen kann. Moneten brauch ich. Du, wie schaut denn aus? Was darf ich euch bringen? Met, Wein? Wein. Informationen brauch ich. Die Diebesgilde bemüht sich nach Kräften, in dieser Stadt wieder Fuß zu fassen. Doch Gerüchten zufolge zerfällt sie von innen heraus. Schaut doch mal wieder vorbei. So, die präsentiert mir ihre geschuppten Brüste. Geschuppte Brüste stehn nicht. Ihr seid nicht von hier. Vielleicht ein kaiserlicher Spion? Der Louis. Sucht ihr Arbeit? Jemand muss Sibbi Schwarzdorn eine Nachricht überbringen. Ich habe Sibbi Schwarzdorn kürzlich darauf angesprochen, Frost zu kaufen. Eines der besten Zuchtpferde in Himmelsrand. Er hat zugestimmt. Ich habe Sibbi die Hälfte im Voraus bezahlt, doch bevor er liefern konnte, hat Maven ihn einsperren lassen. Sibbi glaubt, dass unser Handel damit geplatzt ist. Nein. Ich möchte, dass ihr mit Sibbi redet. Bringt mir Frost und die Abstammungsurkunde, die seinen Wert belegt. Guter Mann, ihr werdet es nicht bereuen. Geht zum Gefängnis von Rifton und sprecht mit Sibbi. Versprochen ist versprochen. Bringt ihn dazu, euch zu sagen, wo ihr Frost und seine Abstammungsurkunde findet. Trefft mich dann außerhalb von Rifton und bringt alles mit. Für euren Aufwand werdet ihr reichlich entlohnt. Keine Ahnung, aber er hat es geschafft, Maven zu verärgern. Niemand würde einen Schwarzdorn ohne ihre Erlaubnis einsperren. In der Nähe von Wachen oder Gefängnissen fühle ich mich unwohl. Vor allem, wenn Geschäftspartner eingesperrt sind. Nein, ich treffe euch außerhalb der Stadt. Ich treffe euch vor der Stadt. Ja gut, ich mag wetten, du tust trotzdem bereuen. So, da hammer die Schlafzimmer, da die Song. Talen, jei. Da lernen mer nix. Du, sag mal, Hexenbruder, steh mal auf. Willkommen im Bienenstich, mein Herr. Lasst mich wissen, ob ich euch eine unserer Getränkespezialitäten anbieten darf. Der Rattenweg. Widerwärtig. Verfallene Kanäle voll mit: Ich will gar nicht darüber nachdenken. Es gibt einen Eingang unten beim Kanal, aber von dem würde ich euch dringend abraten. Das ist das Gebiet der Diebesgilde. Ich habe sie getroffen, als ich vor ein paar Jahren nach Rifton gekommen bin. Seitdem bin ich hin und weg von ihr. Ich werde sie vielleicht sogar bitten, mich zu heiraten. In der Schwarzmarsch ist es Tradition, einem möglichen Partner einen einzigartigen Hochzeitsring zu schenken, der die künftige Bindung symbolisiert. Ich habe den Goldring bereits, aber ich brauche noch drei makellose Amethyste, um ihn zu vervollständigen. Da kommt wahrscheinlich ich ins Spiel. Ich hatte gehofft, dass ihr mir das anbietet. Ich hielt es nicht für angemessen, euch um einen solchen Gefallen zu bitten. Ich danke euch. Drei makellose Amethyste. Ja gut. Dreimal scharf. Wenn ihr mich entschuldigt, die finde ich öfters mal. Ich muss mich noch um andere Dinge kümmern.